Der dritte Versuch zu dokumentieren, wie wir hier einen Reifen wieder auf die Felge bringen, nachdem er heruntergewurzelt wurde. Und zwar passiert das Ganze Romanian-Style. Unsere zwei rumänischen Fachkräfte haben hier Benzin in den Reifen gegossen. Hier sehen wir jetzt den Zündvorgang. Alle suchen sich irgendwo einen Platz, um in Deckung zu gehen. Okay. Ja. Sascha hat den Feuerlöscher mitgebracht. Willi seine Kappe. Und jetzt geht's dahin. Man beachtet das Sicherheitsschuhwerk des rumänischen Technikers. It must make vapors inside. Gas vapors. Der rumänische Fachtechniker hat gerade gemeint, es müssen sich Gase bilden, sonst geht es nicht. Denn nur die Benzingase sind entzündlich, nicht der Benzin selber. Der rumänische Fachtechniker zündet jetzt ein Feuer an, auf das er den Reifen werfen wird. Jetzt hat er dummerweise das Feuer in der Mitte des Reifens entfacht. Tja. Okay, ich glaube, wir fahren mit das Reifen weiter. Es kommt mehr Benzin hinein. Mittlerweile haben wir einen guten Viertel-Liter Benzin in diesem Reifen. Ich werde die restliche Aufnahme irgendwo anders, auf jeden Fall von weiter weg, bringen. Der Reifen wird jetzt wieder auf das Feuer geworfen. Nein, trag mal. Nein, trate înăuntru? Okay, mittlerweile brennt der Reifen und die Wiese. Okay, I think we check the compressor. Das war Georg, der Spaßverderber. Ich schon? Na. Was probieren wir es bei deinem Reifen? We need more petrol, okay. We have Der Ruf wird laut nach mehr Benzin. Wir haben nur Bier und Feuerlöscher. Ja, aber Hannes, sag auch was. Hallo, ich hab's gesehen, ich hab's genau gesehen, der hat ein Bier in der Hand. Ja, aber auch ein Feuerlöscher. Sympathische Leute hier, nicht nur. Also es geht weiter. Wir tanken nach. I did You did? few like this. Yes? Okay. Then. Das geht aber nur mit. I'm confident. You'll do it. Sie rollen noch immer näher zu meinem Auto, das taugt mir auch nicht. Ah ja, der Besitzer des Reifens. Ich habe die Abfahrt. Georg, schildere uns mal kurz, wie das Ganze überhaupt passiert ist. Fahrfehler, Materialschwäche, höhere Gewalt. 2 days ago, we've done one. Ja? Der rumänische Fachtechniker meint gerade, vor 2 Tagen hätten sie genau das gleiche mal gemacht. Also, vermutlich rumänische Beschwörungsformeln, die den Feuergott gütig stimmen sollen. Ja, sie haben Feuer gemacht. Damit sind wir definitiv aus der Steinzeit. Wir sind irgendwo im Neolithikum. Jawohl, und es war vollkommen unspektakulär und hat funktioniert. Wiese brennt noch ein bisschen. Das Compressor and you make it to Hey! atmosphere. Hey! Respekt! Thank you! Okay, wir nehmen noch einen tiefen Schluck aus der Benzinbottle und dann... Ja, danke!